Hallo meine Freunde, ich habe heute zubereitet knuspriger Fisch für Sie. Asiatische Art, indisch-pakistanische Rezept. Richtig originale Rezept. Können Sie mal jetzt selber nachmachen. Also gucken Sie erstmal die ganze Video und kann Sie nachmachen. Ist ja sehr lecker. Ja, so, erst nehmen Sie eine Teelöffel Knoblauch und Ingwer, Salz, halbe Teelöffel, Chili-Pulver, halbe Teelöffel, Kummel, halbe Teelöffel, schwarze Pfeffer, halbe Teelöffel, so Sellerie, halbe Teelöffel. Wenn Sie haben, okay. Wenn nicht, dann sein lassen. 2 Eier, halbe Zitrone, also die Saft. Zitronensaft. So, die Durchmischung einmal. Richtig. So, dann geben Sie bitte 3 oder 2,5 bis 3 Teelöffel normale Mehl und einmal wieder durchmischen. Jetzt circa 500 Gramm frischer Fisch, wo ein bisschen fester ist, nicht auseinandergehen, also fester Fisch. So, wenn Sie möchten, kann Sie Stücke ein bisschen größer machen, ist ja auch kein Problem, ein bisschen größer aber. So, lassen Sie stehen, wenn der fertig ist, so 20 Minuten, weil den ein bisschen ziehen lassen. So, dann kann sie diese Fisch in eine Paniermehl durchziehen. Also richtig panieren. So, jetzt nehmen Sie circa 1 Liter Öl. Und Öl müssen Sie jetzt so mittleres Hitze kann Sie heiß machen oder so 2,5 stehen lassen, das ist ja auch gut. Also so lange kann sie braten, bis die Schaum ist weg. Und Fisch muss er richtig braun machen. So, das ist ja fertig. Wenn Sie wirklich meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie kostenlos abonnieren. Dann wünsche ich bitte guten Appetit. So, bleiben Sie bitte gesund. Essen Sie gesund. Auf Wiedersehen.